meine liebste billi als wir das erste mal vor vier jahren gesehen haben wusste ich dass du die liebe meines lebens bist und ich mit dir den rest meines lebens verbringen möchte ich liebe einfach alles dein lachen deine art mich für neue zu begeistern aber auch mit ihr über themen zu diskutieren wir haben zwei wundervolle kinder die unser familien glück perfekt machen du und die kinder seid das beste was mir leben passieren konnte ich kann mein leben ohne euch nicht mehr vorstellen ich bin so stolz dass du jetzt meine frau bist was you at your high's and low's you're so unpredictable it's crazy i can't ever seem to pin you down i always get lost within your mazes but i won't stop running until you fell mein lieber markus ich liebe dich über alles du bist wirklich mein traummann das wusste ich nach der ersten sekunde als ich dir in die augen geschaut habe nach dem zweiten date war es mir überlegt klar das muss er sein dann ging es ganz schnell bei uns schon nach vier fünf monaten war ich schwanger mit unserer wunderhübschen tochter kurz darauf folgte unser super frecher sohn zwischendrin haben wir auch noch geheiratet nun sind wir schon fünf jahre zusammen die tollsten fünf jahre meines lebens ich werde dich für den rest meines lebens lieben zu dir stehen in schweren und auch in tollen zeiten ich bin schon voller vorfreude mit dir auch die nächsten 10 20 30 50 jahre zu verbringen mit dir die welt zu erkunden unsere kinder wachsen sehen und einfach ein tolles leben zu führen heute ist unser hochzeitstag ich bin einfach nur glücklich dass du an meiner seite bist ich liebe dich über alles ist mein traummann